Wieder haben 4.000 deutsche Gastarbeiter die Grenze passiert. Ich küsse deine Wand und lege meinen Kopf in deine Hände. Dein Klaus, meiner Luise in der Todesheide. Wozu soll ich denn überhaupt Türkisch lernen? Ich will doch hier kein Doktor werden. Klaus lernte wann immer es ihm möglich war. Merhaba. Ich bin hier kein Gast. Ich bin hier geboren. Ich bin Türke. Kennt ihr mir, Bruder? Ich hieß wieder hier rum. Ich fühl mich hier wohl. Ich bin hier geboren. Ich bin hier geboren. Ich bin hier geboren. Der Glas wird fest, ne?